Die US-Rock-Legende Tom Petty ist tot. Petty erlag in Los Angeles den Folgen eines Herzinfarkts, wie seine Familie mitteilt. Der Musiker wurde 66 Jahre alt. Zu Petty's größten Hits zählen I Won't Back Down, Don't Come Around Here No More und Free Fallen. In seinen Liedern beschäftigte sich Petty immer wieder mit dem Leben der Menschen in den Kleinstädten der Vereinigten Staaten, ihren Hoffnungen und Enttäuschungen. Untertitelung des ZDF, 2020